Ja, ja, was gedacht. Was ist der Boxer dort, Mann? Von meinen Kamera geht so gleich aus, weil die Batterie fast alle. Ich hab so ein Gefühl, als wenn mein Handy speichert tot. Bei mir leuchtet schon die ganze Zeit orange. Also in meinem Zimmer die auch geil Aufnahmen. Oh ja, manche auch. Ich hab hier eine geile Aufnahme. Oh, die ist eine geile Aufnahme. Oh, die habe ich erwischt. Oh, die war geil. Die habe ich erwischt. Geil, das ist. Jetzt Autos. Die Autos stören. Naja, die armen Leute müssen auch nach Hause. Das stimmt.